En France, jusqu'à très récemment, notamment jusqu'en 2016, avec le projet d'attentat contre Notre-Dame de Paris, orchestré par un groupe de jeunes femmes, on pensait que l'engagement féminin dans les rangs des groupes djihadistes n'était pas si important, que la femme possède un rôle passif, non violent. Ce qui est aussi important à savoir concernant l'engagement des femmes, qu'il y a un discours de supériorité autour des femmes djihadistes, présentées souvent comme des femmes pieuses, vertueuses, comme des femmes supérieures aux autres, du fait de leur rôle qui sont présentés comme étant sacrés. Ce sont des mères et épouses des moudjahidines. Il y a aussi un autre élément, certaines femmes aujourd'hui vivent un sentiment d'échec vis-à-vis du féminisme occidental et cherchent des solutions alternatives, des plans plus confortables pour éviter des situations de discrimination, des situations de harcèlement, etc., etc. Et donc, ces femmes-là peuvent adhérer à un discours extrémiste, djihadiste, qui tourne autour de cette supériorité des femmes et qui promet aux femmes un certain confort à la maison, dans le foyer, qui est souvent présenté comme étant un djihad alternatif. La propagande djihadiste en direction des femmes se vit comme une sorte de cinquième vague féministe après les Femen. Weil Frauen gelten als friedfertiger, die sind ja so eher besorgte Mütter, die haben Kinder, die wollen ja eigentlich nichts und die gelten als nicht so gewaltbereit. Und deswegen sind diejenigen, die in der Demonstration zum Beispiel in die ersten 2 Reihen gestellt werden, damit die Presse denkt, das ist eine rechtsextreme Demo, aber die sind ja gar nicht so schlimm, die sehen doch eigentlich ganz friedlich aus. Und das wäre zum Beispiel eine Strategie, die auf Geschlecht abzielt, die von Rechtsextremen auch so eingesetzt wird. Und dann gibt es auch immer die versuchen, über Instagram beispielsweise junge Mädchen anzusprechen, die sagen, guck mal, komm mal zu uns, da kannst du wieder schön sein, da musst du nicht feministisch sein, da kannst du wieder Mutter sein, und die eben versuchen, dann junge Frauen zu interessieren für rechtsextreme Ideologien. Und das Gleiche gibt es natürlich für Jungs auch, ne, dass man so soldatisch ist, dass man stark ist und kampfbereit ist, dass man die Nation schützen will. Und damit versucht man so ein bisschen Jungs für das Projekt des Rechtsextremismus zu adressieren. Und das tun sie leider auch sehr erfolgreich. Gemeinsamkeiten in dem Geschlechterbild, in dem Rollenverständnis der rechtsextremistischen und islamistischen Gruppierungen gibt. Das Rollenverständnis im Islamismus entspricht weitestgehend der traditionellen Geschlechterrollen. Das heißt, die Frau ist von Natur aus Hausfrau und Mutter und der Mann ist von Natur aus Beschützer und Familienernährer. Hinzu kommt aber, dass die Männer für eine gute Sache kämpfen, nämlich für eine islamische Welt, dass sie stark sind und beschützend sind. Es ist ja nun mal so, dass Genderfragen gesamtgesellschaftlich relevant sind, aber sozusagen im Kontext von religiös motivierten Ansprachen, religiös-extremistisch motivierten Ansprachen oder rechtspopulistischen Ansprachen ist es auch so, dass ganz gezielt unterschiedlich angeworben wird und auch ganz individuelle Rollen angeboten werden. Und ich glaube, die große Herausforderung ist ja, dass Jugendliche sozusagen in ihrem Identitätsfindungsprozess sind. Diese Gruppierungen bieten halt sehr, sehr einfache und klar erscheinende Rollen an, die vielleicht attraktiv wirken können für Jugendliche, die sich selber gerade irgendwie nicht so finden können.